Einige von uns glauben, dass Festhalten uns stark macht, aber manchmal ist es ein Loslassen. Ich habe immer geglaubt, und ich glaube immer noch, dass wir, egal ob Glück oder Unglück, ihm immer einen Sinn geben und es in etwas Wertvolles verwandeln können. Einsamkeit ist Unabhängigkeit. Menschen mit Mut und Charakter wirken auf den Rest immer unheimlich. Man kommt nie zu Hause an, aber wo sich freundliche Wege kreuzen, sieht die ganze Welt eine Zeit lang wie zu Hause aus. Alles wird ein wenig anders, sobald es laut ausgesprochen wird. Glück ist ein Wie, kein Was, ein Talent, kein Objekt. Der Vogel kämpft sich aus dem Ei heraus. Das Ei ist die Welt. Wer auch immer geboren wird, muss eine Welt zerstören. Wenn Sie einen Menschen hassen, hassen Sie etwas in ihm, das Teil von Ihnen selbst ist. Was nicht Teil von uns selbst ist, stört uns nicht. Als Körper ist jeder Schengel, als Seele niemals. Geschichte zu studieren bedeutet, sich dem Chaos zu unterwerfen und dennoch an Ordnung und Sinn zu glauben. Liebe zu Gott ist nicht immer dasselbe wie Liebe zum Guten. Wer nicht denken oder Verantwortung für sich selbst übernehmen kann, braucht und schreit nach einem Führer. Mangel an Freunden ist ein Zeichen dafür, dass ein Mann viele Hobbys und Zeit hat.